Dankeschön. Ja, vorhin bin ich heute da zur Promotion. Natürlich heute trotzdem nicht die Gauschen. Donnerstag in einer Woche ist wieder so weit, da habe ich die Drama Slam Gelegenheit. Und ich sage ganz einfach, hi, es sind drei Dialekte da dabei. Und zuerst einmal was Neues für eine Lausa, ein bisschen südweststeirische Prosa. Wir kommen zum Freien, weil wir so viel zum Tun zum Drama Slam. Ne? Aber ich war jetzt daheim zu Weihnachten, natürlich bei meiner Oma im Hof. Und da tun wir zuerst einmal eineinhalb Stunden beten, weil wir haben einen Religionslehrer in der Familie. Der bereitet das wahrscheinlich vor mit kritischen Texten. Auch heuer haben wir das Evangelium in Jugendsprache gelesen, voll krass, dieser Stall da und so. Und nach dem Beten haben die Geschenke verteilt und so. Und dann haben wir noch durchgefeiert bis 2 in der Früh. Und um 8 in der Früh muss ich aufstehen, damit ich vor der Kirche noch einen Stall ausmessen kann, weil das mache ich meinem Onkel zu Ehren jetzt schon seit längerer Zeit. Und bei der vierten, fünften Fuhr, also vier habe ich geschafft, so habe ich, da muss man ein bisschen aufhören, da muss man es einschütten mit der Scheibe drüben. Und bei der fünften habe ich ein bisschen viel Schwung gehabt und bin auf der Scheiße von vorher ausgerutscht und voll reingefallen in den Misthaufen. Und seitdem kann mir nichts mehr passieren. Ne? Da bin ich gestählt, gehärtet wie einst Achill. Vielleicht rieche ich ein bisschen fehl. Gut, da jetzt was in lyrischer Form. Ganz allein fliege ich durch Sonnensysteme und Sternenhaufen. Schon seit tausenden Jahren folge ich immer der gleichen Spur. Manchmal brennen Bilder von dir, von ihren neuen Atmosphären. Manchmal schaue ich nur mit dem Jubel, den sie hinterlässt, zu. Überall, wo sie hinkommt, befreit sie die Geister. Hat für jeden ein Lachen und erhaltet die Meister. Setzt sie selber als Meisterin ihrer selbst dazu. Sie erinnert sich kaum mehr an ihren Pluto-Bur. Jupiter Madl, sie versteckt sie von mir zwischen die Sternen. Ich schaue nur mit dem Jubel, den sie überall hinterlässt, zu. Ich stehe unter der jubelnden Masse als der Pluto-Bur. Jupiter Madl, ich hab das so gern. Warum hast du es dir so weit von mir entfernt? Früher wollten alle meine lustigen Lieder hören, jetzt sehen sie mich dauernd nur am Blären. Jetzt sind sie allein an der Stadt. Sie heißt Wehren. Da hat mir der Tod die Flügel gestutzt, weil ich habe ihm sein heiteres Nest beschmutzt. Ich hab geglaubt, dass das mein Volk vielleicht nutzt, aber da sagen die meisten nur, putzte. Putzte, Bur, du kommst von weit her, deine gescheiten Reden wird doch keiner hören. Putzte, Bur, hat über die Häuser, regt dich nicht auf, geht's ein bisschen leiser. Über die Häuser soll ich bin ja kein Tsunami. Außer wenn ich mich unter die Leute misch, meine ich. Von einem Weltvolk ohne Vorurteile traum ich. Die Orangen und Blauen Brüder verrahm ich mit meiner Sprache. Weil die Roten und Schwarzen haben Angst vor der Schlacht. Sie lassen sich von den rechten Brüdern vor sich hertreiben. Sie lassen sich von der Regelrecht aufreiben. Ich sag's euch, wie es ist zum Speiben. Wo wird unser Staat bei solchen Führern bleiben? Im Hintergrund siehst du das alle miteinander treiben. Während die Grünen gut ist, sie verwundert die Augen rein. Unlängst haben sie mein Held den Rüdletschka eingraben. Die Leichenfeier war ein Fest von ganz unten bis ganz oben. Auf jedes fromme Gebet und jede Politikerrede hat es die Hymnen von kommunistischen Partisanen gegeben. Der Haberer hat alles ausgekühlt aus seinem Leben und hat sich keine verlogenen Ehrungen ergeben. Ein Mann, der illegal war, schon mit 6 Jahren. So ein macht kein oberflächlich demokratischer was vor. Die höchsten Köpfe gehen heute leider nicht mehr in die Politik, weil es dort einfach nicht genug zum Holen gibt. Sie sind nur Aushängeschilder, Diener höherer Mächte. Die sich nicht mehr fragen, ey, was heißt das? Gerecht, ey? Ich bin besorgt von einem heiligen Zuhren. Deswegen bin ich bis jetzt nur ein Lyriker geworden. Ich stelle mich aus und gehe auch noch fuhren. Ich mache Grundlagenarbeit für die Uhren. Schwer in Form, ich habe schon viele Slams verloren, aber ich ergib mich nicht, bin dafür geboren, finde in jeder leeren Bar noch immer ein Korn. Muss nur beim Barkeeper nachbohren. Irgendwann vergieße ich mein Jupiter-Madl, irgendwann löse ich meine Wadel und gehe als Pluto-Bur auf eine neue Summe zu, auf Alpha Centauri. So stelle ich mir das vor. Danke.
Also, mein Text heißt Der Lenkradnarr. Autofahren ist super, Autofahren ist klasse, Autofahren ist leibend, Autofahren macht Spaß. Ich fahre nur mit dem Auto, wenn ich angesoffen bin, weil das steigert den Speed und hebt den Adrenalin. Don't drink and drive, auf das wird geschissen. Wenn ich was trinke, habe ich kein schlechtes Gewissen. Habe ich meinen Schädel genügend Alkohol, brauche ich was zum Spülen und dann gebe ich mir's voll. Ich steig dann in mein Chasen und gehe gescheit aufs Gas, dann fetz ich voll los und hab mächtig viel Spaß. In der Nacht fahre ich nur ohne Licht, weil ich bin ja nicht blöd. Und lach mich halber zu tot, sieht mich der andere nicht. Ich leg mich in die Kurven mit 180 Sachen und kommt mir was entgegen, ja da habe ich viel zum Lachen. Ich habe schon viel gelesen und es ist auch viel passiert. Zum Beispiel hat mein Freund den Kopf anrasiert. Aber ich bin ein Mensch, dem bleibt das Schicksal fern. Es sind immer nur die anderen, denen passiert sowas gern. An jedem Wochenende bin ich in einem Lokal. Früher fuhr ich Öffis, doch das war einmal. Seit ich ein neues Auto hab, fahr ich gern allein. Und manchmal steigen meine Freunde bei mir ein. Dann tritt ich aufs Gas und fahr die Straßen entlang. Selbstverständlich immer nur im fünften Gang. Liegt mir ein Großspiegel im unteren Bereich, noch bin ich in der nächsten Bar und da ändert sich das gleich. Aus einer Flasche Nase hinein in mein Marün. Weil ich fahr nur mit genug Brummeln. Geschissen wird auf jeden gut gemeinten Rat. Heim geht's nur abgefüllt, weil sonst ist man fad. Dann fahr ich auf der Autobahn am Mittelstreifen. Auf jeden Fall nur mit Glotzer die Reifen. Mein Blick ist verschleiert. Ich fahr verkehrt nach Haus ins Tal. Kommen Geisterfahrer entgegen, ist mir das scheißegal. Mein Auto geht super und fahr da recht schnell. Und während ich meine Freundgeschichten erzähl, fangt's an zum Regnen, zum Donnern und Blitzen. Aber ich fang deswegen nicht an zum Schwitzen. Ich bleib am Gas und überhole einen Bus und meine Scheiben sind nass vom Regenguss. Auf einmal scheppert's und duscht's. Es ist alles voller Blut. Was hab ich nur gemacht in meiner Glut? Links liegt ein Mensch und rechts liegt sein Schuh. Aber ich steig nicht aus, weil ich will meine Ruhe. Dort liegt noch ein Kind und ein Hund im Gras. Jetzt erst nehme ich den Fuß vom Gas. Die sind alle tot. Ja, mir ist das wurscht, ich will nur in die Disco, weil ich hab einen Durst. Ob Mann, ob Kind, ob Hund, ob Frau, beim Autofahren bin ich ja Sau. Autofahren ist cool, Autofahren ist geil. Wirst du damit zum Mörder, ist gleich doppelt so steil.